Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Denkt nicht, ich sei gekommen, um das Gesetz und die Propheten aufzuheben. Ich bin nicht gekommen, um aufzuheben, sondern um zu erfüllen. Amen, das sage ich euch. Bis Himmel und Erde vergehen, wird auch nicht der kleinste Buchstabe des Gesetzes vergehen, bevor nicht alles geschehen ist. Wer auch nur eines von den kleinsten Geboten aufhebt und die Menschen entsprechend lehrt, der wird im Himmelreich der Kleinste sein. Wer sie aber hält und sie halten lehrt, der wird groß sein im Himmelreich. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Gesetze sind wie die Äste man kann hernehmen, eines Nadelbaumes, die alle im Stamm münden und von dem her sie herauswachsen. Und so ist der Stamm jedes Gesetzes und Gebotes sein tieferer und innerer Sinn, von dem her es verständlich wird. Und dieser Stamm ist die Beziehung des Sohnes zum Vater. Er ist das göttliche Wort, durch das alles geworden ist. Er ist der Sohn, der dem Vater mit jeder Faser seiner Existenz dankt, der ihn liebt, weil er zuvor von ihm unendlich geliebt wurde. Und er ist die ewige Verdankung an den Vater. Und der tiefste Sinn der ganzen Schöpfung ist es, dem Vater zu danken und darin die Fülle des Lebens zu finden. In all dem, was das Leben kommen lässt. Gott lässt es zu, damit wir auf die Probe gestellt, geläutert werden und reifen. Die Gebote, alle Gebote des Neuen und des Alten Testamentes sind von dieser Wahrheit her zu verstehen. Christus ist die Wahrheit Gottes, die Mensch geworden ist. Und jedes Gebot, auch im Alten Testament, findet von ihm her seine ursprüngliche Bestimmung. Das Alte Testament könnte man bezeichnen als die Zufahrtsrampe zum Neuen Testament, auf dem auch schon das göttliche Wort gewirkt hat, aber im Verborgenen, um dann das Volk Gottes bereit zu machen für die volle Offenbarung in der Menschwerdung des Herrn. Und alle Gebote haben ihren ursprünglichen Sinn in Christus. Auch wenn sie sozusagen sekundär ihren älteren Inhalt in sich tragen. Das Wesentliche daran ist das, was dann in Christus gekommen ist. Es geht darum, auch für die Pharisäer und für die Schriftgelehrten, dass sie das anerkennen, was sie nicht wollen. Denn ihre Auslegung der Gebote, die ist nicht so, um es im Bild wieder zu sagen, wie diese Einheit des Nadelbaumes mit seinen Ästen, sondern da war so wie wenn man jeden Ast abzwickt und nebeneinander hinlegt und irgendwie versucht zu sortieren und einen Zusammenhang, aber den nicht wirklich findet.
weil sie auch diese Liebe zum Vater nicht haben, diesen Gehorsam, weil sie in ihrem Herzen sündig sind und diese Eigenständigkeit von Gott her suchen. Deshalb ist ihr Gehorsam keiner, der wirklich Gott sucht und Gott liebt, sondern einer, der sich absichern möchte, der die eigene Position und das eigene Wichtigsein sucht, der herrschen möchte, weil er eben den ewigen Herrscher nicht anerkennt oder nicht wirklich verstanden hat. Und der Vorwurf an Jesus, er verändert das Gesetz, er nimmt die Gebote weg, weil er eben viel mehr von der Liebe Gottes gesprochen hat. Das ist eben dann das Missverständnis, das entsteht. Aber auch für uns ist derselbe Weg nötig. Wir müssen den Weg des Herrn gehen, zuerst in seiner Liebe zum Vater, dann in der Liebe zu den Menschen, und aus dem heraus wird jedes Gebot ganz klar sein. Aber nicht im Sinne einer Relativierung oder Verwässerung, sondern darin, dass sie eigentlich in der Liebe noch viel ein schärferes Gesetz werden, härter und eigentlich auch mehr fordern als zuvor. Amen. Vergelt's Gott.